Kannst du dann auch begehren? Und Apfel haben wir. Schmeiß nochmal. Stört er mich hier auf die? Na, das sind nur gute Freunde. Wobei in letzter Zeit war ich keine gute Freundin. Ich weiß. Ich hab gemeint zu Michi, weil ich immer versetzt. Ich hab gewusst, dass du das gemeint hast. Ich hab nur gesagt, ich weiß. Magst du wieder einen Streit anzetteln? Na, warum? Magst du ein bisschen? Bist du immer beleidigt in deinem Auge? Pass auf, was du sagst. Pass auf, was du sagst? Glaubst du, bist bei Mama, oder was? Ja, manchmal fühlt sich so an. Ich weiß nicht, was mit dir ist, aber das ist nicht mein Problem. Hab ich gesagt, dass das dein Problem ist? Ich hab dich nur gefragt, ob du mir ein Opfer geben kannst. Hör auf damit! Hör auf mit was? Du gehst mir auch am Wochenende. Du hängst jetzt immer mit Michi zusammen. Ich bin gar nicht so viel mit Michi zusammen. Wenn es nach mir gegangen war, ich noch viel öfter mit ihm zusammen. Und wie willst du mich überhaupt vermissen, wenn du mich eh ständig anrufst? Ich vermisse dich. Und ich finde scheiße, dass du mich nicht vermisst. Du weißt nicht einmal, was vermissen ist. Du benutzt Leid nur als Ablenkung. Wie jetzt gerade. Ich habe heute die Uni geschwänzt, weil du mich überredet hast. Obwohl ich echt gern dort bin und mir den Arsch aufgerissen habe, dass ich da reingekommen bin. Ja. Und was 4000 Euro im Jahr verschwendest, nur das Lernst, wie man abmalt. Und was du bei Michi anhängen kannst, weil du hoffst, dass er Talent auf dich abwirkt. Ich geh jetzt. Ja, geh! Hau an, lass mich allein im Wald, damit mich wer umbringen kann, ganz allein. Stimmt. Ich hab vergessen, dass es immer nur um dich geht. Wir sind da, weil du das willst. Wir gehen immer in die gleiche Bar, weil du das willst. Ja, du sitzt in meinem gemütlichen Sessel, weil das ist, was du willst. Wir gehen immer in die gleich geschissene Bar, weil du nichts anderes vorschlagst. Glaubst du, dass das ist, was ich will? Ich halt mich zurück, damit du nicht verblasst in mir. Ist nicht meine Schuld, dass du deinen Mund nicht aufmachen kannst? Ich verblasse neben dir. Nur weil ich noch nie wegen Angst auf dem Autofahren eingesperrt worden bin. Anna, du hast ein Problem. Ich hätte dich heute zur Arbeit gehen lassen sollen, damit du deinen Job verlierst. Wenigstens habe ich einen Job zum Verlieren. Was willst du mehr da mit deinem Leben? Am Hauptplatz Touristen zeichnen? Ja, viel Spaß beim Auszeichnen!